Willkommen im Husbubarsbo in Kolsva, einem Ort, an dem Familien das echte Schweden erleben. Das großzügige Ferienhaus bietet Platz für bis zu 11 Personen in 3 gemütlichen Schlafzimmern und einer zusätzlichen Sommerstuga. 2 Kamine sorgen für wohlige Wärme, während Kinder im Garten spielen, das Trampolin erobern oder in der kleinen Spielhütte ihre Abenteuer erleben. Von der Terrasse genießt du den Blick über den See, untermalt vom Rauschen der Natur. Am Abend wartet das Lagerfeuer, am Tag das Kanu für kleine Entdeckungstouren. Buche jetzt deinen Familienurlaub im Husbubarsbo auf Schweden-Ferienhaus 24.